Welcome to Whoville, Max. Was? Na, ich kimm net vom Nordpol. Wo ich sunst herkimm? Oh, von der Stammkneip ums Eck, da kimm ich grad her. Da hab ich grad ordentlich den Rentierschlitten volltankt, wennst verstehst, was ich mein. Weihnachtszeit beim Crimper gibt's kaa festliche Stimmung, da packt die Fröhlichkeit höchstens mit einer deftigen Mischung. Es ist der bayerische Grinch hier, um das Fest zu vermasseln. Als Adventskalender schenk ich euch en Nöttinger Kasten. Ist a Last Christmas, ich hör's auf allen Sendern, gib mir en Radio, fliegt aus em Dachgeschossfenster und dann kimm ich zu dir heim. Na hilft euch auch kein Schutzengel. Speib ins Kripperl, sei's die Kinder ihren Wunschzettel. Plätzchen nach Geheimrezept, da kennt's euch die Finger schlecken. Voll bekifft zerreiß ich eure Lichterketten. Hör doch auf mit diesem sinnlichen Schund. Als Dannerbaum verkauf ich dir den windigsten Hund. Und ich sauf an Glühwein bis zum Leberschon. Frei di besser net aufs Weihnachtsessen, denn ich friss den ganzen Entenbran. Möchst Adventskranz basteln, lieber Grab, Kerzen drauf, also kimm, Schutz und so und ich blas wieder aus. So, frohe Weihnachten mitenanner. Ich weiß, mit dem Oettinger Kasten hab ich's a bissel übertrieben. Manchmal kenn ich mich einfach nimmer. Aber ich soll euch net das ganze Fest versauen. Von dem her, lasst es euch richtig gut gehen. Trinkt's den ein oder anderen für mich mit, macht's nix, was ich net auch machen tät. Bis dann, haut's rei. Euer Crimper, habe die Ehre. Wieder frag ich mich, was ich bei derer Christmetten soll. Diesmal hat's mir sogar gefallen, doch ich war gewiss letten voll. Während sie ihren Gott im Himmel preisen, plünder ich ihren Klingelbeutel. Voll geschmeidig 600 Münzen durch die Finger gleiten. Überall da glitzert's, es sind alle Leute froh. Ja, da kimmt mir glatt das Kotzen, mir kimmt Magensäure hoch. Und wenn ebber es nur wagt, schief auf a Radler zu blicken, na dann landt er gleich schlagartig auf meiner unartig Listen. Kimm als Krampus ins Haus, jeder vor euch panisch Hilfe suchend, flüchtet vor den Hieben mit der Birkenruten. Und auf en Besuch vom Weihnachtsmann kennt's schon hoffen, ich zerschlag den Traum. Gwamperer Zigeuner liegt gefesselt in meinem Kofferraum. Christbaumkugeln an die Wand, jeder Wurf a Volltreffer. Pack den Christbaum und dann stopf ihn in den Holzhäcksler. Heiligabend, den ihr nie vergesst. Habe die Ehre, ich wünsch euch a friedliches Fest.